Kugel. Oh. Nimm einfach weiter. Das Adam explodierst gleich mit. Also ist so fest. Spuli-Dosen. Kommt schon noch. Okay. Mhm. Okay. Nicht so krachen. Ja. Das war nix. Nein. Nein. Oh, das muss aber gar nicht. Ja, perfekt. Jetzt haus rein. Ja, Leute, ich hab nur. Die Hintergrund. So, da hatten wir Stroh. Okay. Nicht schlecht. Das ganze Feuer hat verteilt. Adam, flieg mal rein. Okay. Auf 3, okay?